Yo, man, get up, man! Edo Trottel, Alter, was ist los? Also, ich hab schon mal Bewerbungsgespräch gehabt und da hab ich halt Auftragskiller getroffen. Und jetzt hab ich halt schon einen Job gefunden, ich mach Werbung für iPhone. Also, wo ist mein iPhone? Wo ist mein iPhone? Ah, da. Also, mein iPhone ist voll gut, Alter. Okay, scheiß Trottel. Also, da spiel ich immer. Also, das ist mein Hintergrund. Das ist voll cool, Alter. Ja, also ich mach Werbung. Kauft iPhone, kauft iPhone, kauft iPhone. Nur Problem ist, die meisten verstehen mich nicht, weil ich so Türkisch red. Aber ich spiel Skater Boy. Meistens mach ich Werbung auf Straße. Tu ich so, hey, iPhone, kauft iPhone. Aber ich bin fast wieder gefeuert worden, weil die meisten haben mir das gestohlen, das iPhone. Also. Ey, Alter, ich bin grad. Yeah. Nein, Alter! Scheiße! Scheiße! Scheiße, fuck you, Alter! Ich kill dich. Schon wieder der scheiß Arschlochvogel, Alter. Zu dem komm ich mal heim, Alter, in sein Nest. Jetzt hab ich ihn übersprungen, den Trottel, den Deppen. Also, das war's eigentlich schon wieder von mir. Ja, jetzt hör ich auf, Skater Boy spielen. Also, kauft auf jeden Fall iPhone. Das ist ganz wichtig. Was ihr dort, ist mir egal. Also, bis zum nächsten Mal. Und, aber, dün, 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 mir ruft da mein scheiß Freund. Ja, was ist? Na, was ist denn schon wieder, Alter? Ich mach grad Werbung für iPhone. Na, jetzt kapier das. Na, man kann nicht 3 Meter weit scheißen, Alter. Probier's halt. Na, 4 Meter weit brunzen kann man, aber sonst. Jetzt, ja, passt, du Trottel. Ich schleif. Ich bring dich um. Was? Ja, passt, Alter, Trottel. Scheiße. Ja, so, das war's wieder von mir. Ich geh jetzt aufs Klo. Und